Hörst, Piccolo, darf ich di was fragen? Okay, was leicht? Du bist ja kein Mensch, oder? Ja. Und dei Vader hat di als Ei ausgespuckt, oder? Und weiter? Bist du a Yoshi? Pfui, Goku, ich bin a grüner, verschissener Dinosaurier. Darf ich di reiten? Halt die Pappn! Ich hab gsagt, gosch! Goschen, hey! Scheiße, warum rennst net weniger, wenn ich die Welt anbrüll? So, ich steck dir die schlimme Bärscht-Kapsel. Gott sei Dank, das is endlich vorbei. Dann kann ich ja endlich entspannen und wer auch immer da grad kommt, verdreschen. Super. Raditz, gib mir meinen Burm zurück. Hui. So, da bist du also schon da. Und ich sieh, du hast den Namekianer mitgebracht. Hörst, das is noch net erklärt worden. Na ja, schaut ja net so aus, als ob's wen scheren tät. Ja, dann geh heimscheißen. Piccolo, du benutzt auch euer Schwert des Trainingsgewand? Na, Goku, ich steh nur drauf, nackert zu werden in deiner Nähe. Deren Kampfkraft steigt. Ah, also FKK macht auch stärker auf dem Planeten, ha? Na, wir tragen schwereres Gewand. Ah, aber klar, weil das war ja sonst lächerlich. Also, die Haar kompensieren doch was. Schlaffe Glieder. Goschen. Okay, was zum Teufel war das? Ich hab keine Ahnung, aber probieren wir's mal einmal. Von hinten. Ah, wir sollten echt net unsere Angriffsstrategie außerplären. Frontal auf ihn. Goku, du Wappler! Versuch den Angriff wenigstens auszuweichen. Was? Ausweichen? Ach, Scheiße! Ah! Ha, daneben. Mein Fehler. Ah! Merk dir, Goku, weniger Kebbeln, mehr Fetzen. Hey Piccolo, wir haben zwar aufs Maul gekriegt, aber immerhin sind wir den Angriff ausgewichen. Schlag ei! Händschüttel. Daumen nach. Gut gemacht. Tut mir leid, hat irgendwer meinen Arm gesehen? Kannst ihn net übersehen, er ist grün. Ja, jedenfalls, horch zu. Ich hab noch einen Angriff, der ihn erledigen sollt. Das Gute ist, ich kann's mit einem Arm machen. Was ist da das Schlechte? Du musst ihn ablenken, während ich meinen Angriff auflad. So schlimm ist das ja gar nicht. Für 5 Minuten. Wenn man bedenkt, dass er uns einfach paniert in weniger in einer, dann, ah, egal. Ich bin mir sicher, du packst das schon. Wow. Du traust mir das echt zu? Ja, klar. Wieso net? Alles klar, ich werd dich dann net enttäuschen. Geht schon, geben wir Vollgas. Ja, bereit oder nicht jetzt? Ich lad meinen Angriff jetzt auf. Ah, ich hab deinen Schwarf. Bitte lasst mich gehen. Na ja, weil du so nett gefragt hast. Eigentlich, wenn ich genauer drüber nachdenk, sind 5 Minuten Ladezeit ein bissel unpraktisch, wenn ich sie in einem Kampf anwenden will. Piccolo, hilf mir! Ha, ich hab den Schwarf. Schon wieder. Bitte lass los. Auf das woll ich sicher net noch einmal eini. Bitte, bitte, lass mich bitte gehen. Na ja. Ah, das Kreuz. Na, Rippen. Ganz sicher Rippen. Ha, du gehst einfach eins gegen eins gegen einen Gegner, der viermal so stark ist wie du. Echt eine gerissene Strategie. Na wart, net gerissen. Was war das einmal das Gegenteil davon? Deppert! Fix, das war's, Dankeschön. Scheiß mal kurz auf den Namekianer, ich... Na, falsch. Ein Yoshi. Ich bin kein verschissener Yoshi. Aber du hast gesagt, du bist einer. Das war Sarkasmus. Wie schmeckt denn das? Goku, du Wappler. Hörst, ich bin auch noch da. Leck Arsch, meine Rippen. Du hast grad meine Rippala. Hör auf, mich zu ignorieren und krepier. Hä? Hör auf, meinem Papa weh zu tun! Na, net meine Weltraumkapsel. Ah, na, meine Weltraumrüstung. Wir haben's checkt. Du bist aus dem Weltraum. Ah! Gohan? Hä? Aber was war das, hey? Papa! Na, ohne Scheiß jetzt. Was zum Teufel war das? Wir werden da einfach zusammengeschlagen und du kannst... Ah, leck Arsch! Onkel Quidditch is angefressen! Ich persönlich kann Gewalt gegen Kinder überhaupt net gutheißen. Aber jedoch manchmal is witzig. Heast, Alter, wart amal. Aha, was? Mister Gebrochene Rippen will mich aufhalten? Alter, du checkst das net. Es gibt gar nix, was du tun kannst, was im Entferntesten das warat, was Gigi mir antun tät, wann sie draufkommt, dass er krepiert. Ich darf mich umbringen. Jawohl, Merv, ich muss wohl meine letzte Technik einsetzen. Jetzt verreck! Doppel-Nelson! A Doppel-Nelson? Das wird net funktionieren. Ich bin Redditch. Okay, lass los. Ohne Scheiß, das fuckt mich langsam an. Piccolo! Bin so weit! Aber sag mir rechtzeitig Bescheid, bevor du loslegst, gell? Ich bin genau hinter ihm. Aber sicher. Ich werd dir Bescheid geben. Das wird dir zum Verrecken deutlich sein. Ja, passt. Solang ma uns verstehen. Makansa. Makakasapa. Mekasapa. Ah, scheiß drauf. Höllenspirale! Klärst du das, wenn du den Angriff startest? Ah, du Drecksau! Ah! Scheiße! Und es hätt keine Möglichkeit geben, wie ich mich draus befreien hätt können. Du weißt, dass du fliehen kannst. Scheiße, ich bin deppert! Goku, nach mehreren Stunden Diskutieren haben wir uns endlich entschieden, dass wir da vielleicht helfen. Ah, Scheiße. Goku, du darfst jetzt net verrecken. Ich hab a Senzu-Bohnen mitgebracht. Ich glaub net, dass das funktioniert. Warum net? Ich hab so was wie a fettes Loch in meine Innereien. Wart, wie kannst du dann atmen? Goku? Goku? Ah, Scheiße! Ich bin net die erste Person, die in der Serie stirbt. Krillin! Was? Zu früh! Ich kann net glauben, dass er weg is. Ja, zum Rennen. Ah, wie, Alter? Du kannst dich regenerieren? Ja, voll. Und weißt, was noch is? Was? Ich nemm gar eins raus. Schnell! Haltet's ihm auf! Ah, geh, komm, Roshi! Goschen Krillin. Oh. Gohan, benutz Kopfnuss.